Du dumms, fauls, elends Gschöpf! Gib mir das Kind! Ich wollt jetzt sehen, was mit ihm los ist. Blind ist es, blind! Und du weißt es schon lang, du Triebes. Wir sind hier zu Marokko, zmitzt in einer Familienszene. Si Mohammed, seine zwei Frauen, haben es nicht grad gut miteinander. Ja, die alte Fatima hat kein Kind. Und so hätte si Mohammed eben noch mal geheiratet. Eine junge Witwe, wo drei Kinder hat. Der Hamid, Drama und Kinza. Da verträgt natürlich Fatima nicht und ist drum gemein und bös zu diesen vier. Die kleine Kinza ist seit Geburt blind. Wo da auskommt, gibt's eine Streiterei. Der Si Mohammed ist aber nicht einmal so unglücklich. Mit blinden Kind kann man Geld machen. Man setzt sie einfach auf den Markt und lässt sie betteln. Der Vater kennt den alten Bettler. Der kann Kinza mieten. Und so muss der Hamid seine Schwester jede Woche einmal auf den Markt tragen und der alte Bettler sackt das Geld ein, wo die Leute dem Kind herlegen. Der Vater von der Kinza kommt natürlich jedes Mal auch etwas über. Am Tag.